Mein Name ist Marcella Hansch, ich bin die Gründerin der Everway Foundation und passend zum Thema Wasser bin ich heute Abend hier im Stadtbad in Aachen, eine super schöne Location aus dem Bauhausstil. Ich bin von Haus aus Architektin, deswegen finde ich das natürlich aus dem architektonischen Aspekt auch nochmal super schön. Und ja, das Thema Wasser, das verbindet uns natürlich alle, weil Wasser ist Leben und deswegen finde ich super, dass auch hier das Thema Anklang findet und natürlich auch in die Richtung von Umweltthemen geht und Klimaschutz hier auch groß geschrieben wird. Und ja, freue mich, wenn ihr alle mal vorbeischaut und ja, auch bei uns natürlich und uns unterstützt beim Thema gegen Plastik und ja, für das Klima und für unseren Planeten.